Hallo und herzlich willkommen zu einem Spiel, bei dem man überhaupt nicht weiß, wie das ausgehen wird. Beim letzten Aufeinandertreffen gab es ein Unentschieden. Was wird es heute geben, Sebastian? Ja, ich glaube, Tom, dass das auch heute wieder eine ganz schwere Frage sein wird. Die Mannschaften sind einfach zu ausgeglichen, das haben wir schon gesehen. Ich glaube, es wird um eine Nuance gehen, welche dann entscheidet, wer diese Partie gewinnt. Was für eine Übersicht. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. So, eindeutige Entscheidung vom Schiedsrichter, gelbe Karte. Boah, nach dieser dummen gelben Karte muss er sich für den Rest des Spiels aber zurückhalten. Er köpft den Ball aus dem Strafraum raus. Ja, da will er den Ball ein bisschen mehr als sein Gegenspieler. Und schon hat er sich da durchgesetzt. Ja, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Starker Kopfball. Ja, auch das zeichnet einen guten Abwehrspieler aus. Macht die Partie schnell. Klasse, wie er den spielt. So, den Ball haben sie schon mal. Jetzt müssen sie nur noch Kapital aus der Situation schlagen. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Leichte Entscheidung für den Schiedsrichter. Das muss gelb geben. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Ah, wunderbar gesehen. Und schon ist die andere Mannschaft wieder dran. Ganz souverän. Toller Kopfball. Und den langen Ball, den zirkelt er perfekt. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Müssen wir über diese Situation diskutieren? Nein, gelb. Und der Schiedsrichter zückt natürlich nach dieser rüden Attacke wieder den gelben Karton. Völlig zu Recht, finde ich. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Schussmann. Und das sieht gefährlich aus. Und der Verteidiger stand genau in der Schussbahn, fälscht den Ball ab. Da sieht er die Lücke. Ja, also der Spieler ist verletzt. Das sehen wir auch hier von hoch oben vom Kommentatorenplatz aus. Aber der Schiedsrichter gibt nur Freistoß. Auch wenn er sich hier vor Schmerzen am Boden wälzt, der Schiedsrichter lässt weiterspielen. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Ja, das war ein klasse Kopfball. Oh, Latte. Die hat gerettet. Mann, das war eine gute Gelegenheit.
Also Freistoß gibt es auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob es darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Ja, und der Schiedsrichter verhängt diese gelbe Karte völlig zu Recht. Foul, ganz klar, richtige Entscheidung des Schiedsrichters, gelb. Jetzt müsste er eigentlich flanken. Super gemacht. Nur raus aus dem 16er mit dem Ball, um Himmels Willen raus. Und daraus könnte was werden. Also das kann er viel besser mit den Kopfbällen. Leider haben wir es in der Situation nicht gesehen. Ganz weiter Ball vom Keeper. Ja, da würde ich doch mal optimistisch, wie ich bin, sagen, wir freuen uns auf die zweite Halbzeit, denn da werden die Tore fallen. Und das sieht man in der Mannschaft, stimmt's? Solche Pässe, die schauen wir uns gerne an. Und wieder den rausholt, einfach spitze. Ja, erstmal raus hinten mit dem Ding. Erste Halbzeit ist vorbei, es steht 0:0. Wir werden in dieser Partie natürlich noch versuchen, etwas über die Verletzung des großen Pechvogels der ersten 45 Minuten in Erfahrung zu bringen. Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Ja, und mit dem Schuss will er das Tor jetzt treffen. Genau so stellen wir uns das vor. Da hat er den Ball schlecht abgeschirmt, hat ihn gleich wieder verloren. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Da hat er kurz nach oben geschaut, haben Sie es gesehen und seinen Mitspieler perfekt in Szene gesetzt. Also so hart kann er nicht in diesen Zweikampf gehen. Da hat er Glück, dass es nur Freistoß gibt. Schön gemacht. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Der Ball ist im Tor aus. Logische Folge, Abstoß. Und so bringt der Torwart den Ball wieder ins Spiel. Er gehört zu seinen Stärken, das Kopfballspiel. Ah, das ist ja ein Solche Aktionen sind gut für das Selbstvertrauen. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. Ja, das ist schon klasse, wie der Verteidiger da hinten steht. Nutzt er die Chance. Super, wie sie den Ball zurückerobert haben. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Tor! Erstklassig, ein fantastisches Tor. Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich erzielt hat. Ja, natürlich hätten wir lieber früher schon ein Tor gesehen, aber jetzt ist es endlich soweit. Der erste Treffer fällt in der zweiten Halbzeit. Und schauen Sie mal, was der für ein Auge hat. Oh, super. Wenn Sie einen Abwehrspieler brauchen, es ist bislang immer einer zur Stelle.
Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. So, jetzt wäre die Gefahr erstmal wieder gebannt. Klasse Schuss. Und das war ganz eng jetzt. Nicht schlecht. Und so soll das aussehen. Ja, das müsste jetzt die Möglichkeit sein. Mit dem Kopf nach vorne gespielt. Ja, und er hat einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Ja, das sieht gut aus. Prima, wie sie sich den Ball zurückgeholt haben. Erstklassiges Zuspiel. Ja, da halten sie den Torhüter doch mächtig auf Trab. Der Torhüter spielt den Ball weit nach vorne. Ja, und das könnte jetzt eine Möglichkeit geben. Gut aufgepasst, aufmerksam, die Situation richtig eingeschätzt, den Ball zurückerobert. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Tja, und das hat natürlich Platzverweis zur Folge. Nach der ersten gelben Karte jetzt die zweite. Und das heißt nach dem Fußball 1:1 Gelb-Rot. Auf diese rote Karte hätte das Team natürlich gut verzichten. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schuss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Genau richtig gesehen. Gute Flankenmöglichkeit jetzt. So, jetzt müsste es schnell gehen. Gute Kontergelegenheit. Ja, und jetzt muss er neue Impulse setzen, der Trainer. Und womit macht man das? Mit einer Auswechslung, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Und mit solch einem Ball kann man eine Abwehr in Verlegenheit bringen. Und das passt zur Tagesform dieses Torhüters. Der scheint heute fast alles zu halten. Ja, das sah doch eigentlich nach einem sicheren Tor aus. Aber der Keeper hat ausgezeichnet pariert. Der Torhüter klärt hier erstmal. Und ich sehe gerade, hier müssen noch 4 Minuten nachgespielt werden. Und vorerst ist die Gefahr gebannt. Jetzt sucht er den Abschluss. Und was kann der normalerweise gut schießen? Der hat die Schusstechnik, der hat das Gefühl und dann sowas. Die Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Knapp aber verdient. Dieses 1:0, es geht in Ordnung. So, Tom Bayer sagt, Dankeschön, liebe Zuschauer, für Ihre Aufmerksamkeit und vielen Dank natürlich auch an Sebastian Hellmann.